Ich möchte mich bei allen Fans bedanken, die mich auch die letzten 13 Jahre hier unterstützt haben und auch schon vorher hier in Würzburg. Es war da bis jetzt eine Riesenzeit und das ist jetzt die absolute Krönung mit der Meisterschaft noch am Schluss. Ich bin total sprachlos, aber ich möchte der Stadt danken, dass es hier überhaupt möglich ist. Ich möchte den ganzen Fans danken, die mich so lange unterstützt haben. Es war auf jeden Fall eine Karriere bis jetzt mit vielen Tiefen und mit einigen Höhen. Und ihr wart mit mir dabei in jeder schweren Niederlage, die ich verkraften musste. Und habt mich wieder aufgepäppelt, die Nationalmannschaft immer unterstützt. Und dafür möchte ich mich ganz herzlich bedanken. Jetzt zum Abschluss würde ich sagen, stimmen wir doch alle zusammen ein Lied mit ein. Und dann würde ich sagen, singen wir alle mal ein bisschen. Geht schon los. Ich habe natürlich schon auch mitgekriegt, dass ihr euch teilweise die Nächte um die Ohren geschlagen habt. Alle zwei Tage, nachts um drei, nachts um vier, nachts um fünf. Ich habe mitgekriegt, wie in Würzburg das Autokorso so durch die Sanderauer Straße gemacht worden ist. Das ist natürlich absoluter Wahnsinn und die Krönung für meine Karriere bis jetzt. Vielen Dank, alle Basketballfans, alle Würzburger, und wir sehen uns bald. Einmal zusammen mit dir, die Fans, der Mega-Hit von Queen. Stimmst du an, Dirk? Ich stimme an, wo geht's los? Einmal We Are the Champions. Ja, auf jeden Fall. Mach mal die Musik an. Die Musik bist du. Ach so. Also bei drei geht's los. Eins, zwei, drei. We are the champions. We are the champions. No time for losers. 'Cause we are the champions. Und jetzt Vollgas! Of the world! So, komm runter zu uns auf die Bühne! So, Dirk, ganz kurz nach unten kommen, wir warten hier auf dich mit einem Gläschen Wasser. Bis gleich. Bis gleich. Gleich auf der Bühne, Dirk Nowitzki. Währenddessen darf ich die Ehrengäste begrüßen, die sich auf der Bühne bei uns eingefunden haben. Gehen wir mal ganz kurz.